Eine Bühne für Rostock. Unter diesem Motto fand ein ganzes Wochenende lang das Sommerfest der Universität Rostock statt. Denn die Universität hat dieses Jahr ihr 600. Jubiläum. Egal ob groß oder klein, alle Gäste waren begeistert. Besonders das abwechslungsreiche Bühnenprogramm lockte viele Besucher an. Vor allem was vom Hip-Hop bis zur DDR-Musik, bis zur, keine Ahnung, ich weiß gar nicht, wie ich die Musik beschreiben soll. Das ist wirklich sehr vielfältig. Ich finde es auch immer wirklich. Wir finden das gut, dass Rostock was auf die Beine stellt. Ja, dass ja alle Leute sich hier treffen. Wetter ist schön. Ja. Das große Highlight kam am Abend. Der Auftritt von dem musikalischen Durchstatter Faber. Das war's. Das war's. Das war's. Das war's.